Also Christian hat den Penumbra-Begriff eingebracht, ursprünglich. Und ich glaube, vielleicht war das auch, weil du diese Fotografie hattest. Es kam ursprünglich aus der Medizin. Du hattest diese Fotografie von dem ersten Cover, das war ja eine medizinische, so ein Genau. Ich glaube, es war eine Zellfotografie. Arterie. Ja. Und daher kam der Begriff und dann gibt es aber auch die astronomische Umsetzung des Ganzen. Und ich fand es irgendwie ganz schön auch dann quasi, dass das vom einen, quasi vom Menschen, von der Zelle, vom Medizinischen hinaus in das Astronomische quasi also mit diesen Parallelen quasi auch. Und auch diese Fotografie sieht so ein bisschen nach einer astronomischen Fotografie aus, fast. Genau, das wird halt Meta sozusagen. Ne? Und wir haben halt dann quasi, dann glaube ich auch überlegt, anschließend haben wir angefangen, dann natürlich auch sozusagen aus unserem Duo resultierend sozusagen andere Anschlüsse zu finden. Wir haben es den Modi genannt. Ne? Wir haben verschiedene Einstellungen, Modi, in dem wir uns befinden, in dem Modi wir uns befinden sozusagen. Und dann genau, dann ist es halt diese Einstellung so, dass halt es unterschiedlich beleuchtet wird. Wir sind hier sozusagen und dann mit anderen Plugin-Strukturen bzw. Modi dreht sich denn das und wir werden unterschiedlich beleuchtet. Wir kuratieren und beleuchten die Gäste sozusagen, manchmal elektronisch, manchmal halt überhaupt nicht elektronisch. Wir spielen teilweise ähnliches Material mit unterschiedlichen Formationen, was komplett unterschiedlich ist, so dass man es eigentlich gar nicht mehr erkennt und so weiter. Und das war so ein bisschen ganz interessant, so den Halbschatten, den Schatten und den Schatten des Schattens zu haben. Ne? Mhm. Also so kann ich mich erinnern, aber das ist halt schon tatsächlich ein bisschen her, deswegen ist es jetzt Natur bei uns und das finde ich schon wunderbar. Der Überbegriff ist es, genau, weil das ist der Kern ist, wir beide sozusagen. Wir haben angefangen im Studio Musik zu konzipieren und überhaupt erstmal zu überlegen, was könnte das überhaupt sein, musikalisch sozusagen. Ne? Und durchs Arbeiten und Reinschaffen haben wir das sehr schnell für uns erschlossen. So. Das ist eine permanente Weiterschreibung. Ich würde sagen, das sind verschiedene Felder des Verfahrens. Sozusagen, wir trennen das schon, dass wir sagen, bei Umbra ist es oft vor allem mit Gästen sozusagen, die ihr Knowledge reinbringen und ihre Art von Verfahren und ja, ihre Art und Weise, Musik zu interpretieren und Musik zu schreiben. Ne? Ihren Sound, die inspirieren uns auch, sozusagen alles anders zu gestalten und so weiter. Das ist halt ganz klar. Ne? Eine unterschiedliche Form der Repräsentation der Musik. Und genau, und bei Penumbra ist es halt das Du im Kern und Antumbra ist halt noch mehr produziert, würde ich sagen. Es geht halt noch mehr um die Arbeit im Studio selbst. Ja, ich glaube, es ist, was interessant ist, es gibt so eine Wechselwirkung zwischen dem Benennen und dem Einordnen von Dingen und dem Machen. Weil manchmal macht man und du hast jetzt keine Begrifflichkeit dafür und das ist einfach die Arbeit, die du machst in dem Moment. Und dann später findet man eine Einordnung, so eine Kategorisierung und die wiederum lässt dann das, was du dann in dieser Kategorisierung machst, was du vorher aber auch schon drin gemacht hast, nur ohne dass du es wusstest, dass es das ist, wieder für dich selber neu denken. Also quasi und das ist mit dem Material und dem Live und Studio irgendwie dasselbe. Also wir machen Dinge, also bei dieser Penumbra-Platte haben wir Dinge gemacht, wo wir dann im Moment jetzt nicht wussten, was das für uns, für einen weiterführenden Impact haben wird, weil das einfach im Moment quasi entstanden ist und dann aber danach sieht man, okay, da gibt es Konzept in dieser Art von Verfahren. Das ist eigentlich eine Art Konzept und wenn man es dann weiß, dass es ein Konzept ist oder dass es ein Ding ist, das du einordnen kannst, dann kannst du es wieder anders manipulieren und das ist, glaube ich, das ist für mich irgendwie das Interessante an dem Ganzen. Und das ist auch das Schöne an diesem Spiel mit diesen Begriffen, die ja irgendwie Genau, das ist eine permanente Ordnung. Man packt quasi so ein Grid drauf und fängt dann halt an, neue Verweiszusammenhänge zu spinnen und zu erschließen auch. Und dann hast du halt wie eine Landkarte sozusagen, wo du anfängst, ganz viele Interlinks zu bauen. Und ja, man schafft schon ein Werk natürlich. Ne? Genau. Das hat alles miteinander zu tun. Die Werkschaffung ist auch irgendwie essentiell, weil ich glaube, es gibt halt dann oft, machen
Leute quasi in unserem Kontext ein Projekt und dann gibt es dieses Album, die haben natürlich was miteinander zu tun, aber für die Außenwahrnehmung vielleicht gar nicht so sehr, weil das ist ein anderes Design, anderer Name und so. Und ich glaube, für uns ist auch irgendwie hilfreich, das so in so Kategorien einzubauen, weil da können wir danach draufschauen und sagen, okay, da ist diese Entwicklung passiert und in diesem Kontext. Das, glaube ich, hilft uns bei dieser Art, eben in Werk zu denken und nicht in, okay, jetzt hier wieder dieses Album, wieder dieses, also nicht so projektbasiert, genau. sondern auf längere Und kompositorisch ist es auch sehr fruchtbar, weil du denkst, das ist immer noch größer, im Sinne von, dass da immer noch eine Dachorganisation ist, sozusagen, die darauf schaut, was ist inhaltlich, was es kontrolliert ist halt irgendwie, die Ordnung als solche und die Arbeit an der Ordnung und die Setzung sozusagen dessen, was als nächstes kommen könnte. Und genau, und wir sehen halt jeden Prozess als wichtig an, sozusagen, sowieso. Aber wir machen es damit auch klar, indem wir es ausstellen. Das heißt, das Produzieren im Studio mit dem Material ist was kompositorisch dann dazugehört und uns wiederum inspiriert, das live umzusetzen und umgekehrt. Und die Studioarbeit ist super wichtig, weil ich finde, das ist halt auch eine Form des Ausdrucks und das bleibt ja natürlich für die Ewigkeit, im besten Falle. Die Ewigkeit jetzt mal so zumindest ein bisschen, solange wie der Tonträger als solches hält und die Digitalisierung funktioniert. Die digitale Welt, was immer das auch ist, es wird verschwinden, aber es ist zumindest länger existent, im besten Falle als der Mensch, der es produziert hat, selbst. Und das ist mir dann schon wichtig, dass ich das gut manifestiere und wirklich kontrolliere in seiner Außenwirkung und in seiner Tiefenschärfe, wie das wirkt und so weiter. Und das interessiert mich einfach. Ja. Und das ist halt einfach auch wichtig, wie Musik wirkt. Ne? Das ist wie eine Komposition. Du komponierst ja auch Dynamiken, um eine Wirkung und im Raum herzustellen und eine Sensibilisierung des Raums zu akquirieren. Und das ist halt einfach super, super wichtig. Und das ist genau das gleiche Spiel mit der Musik im Studio, was ist denn eigentlich alles möglich? Und das musst du wissen, um dann wiederum das live umsetzen zu können und so weiter. Zumindest macht es was mit einem, lass es so sagen. Na, der Anfang mit Penumbra war halt so, dass wir im Studio waren, erstmal geguckt haben, was ist überhaupt möglich. Das ist halt auch, was ist mit dem Studio möglich, das ist ja von unterschiedlichen Faktoren abhängig, was da überhaupt möglich ist sozusagen. Und bei uns war es auch so, wir haben halt kleine Kompositionen mitgebracht, Ideen, auch Ideen, die schon da waren, die haben wir wieder zurückgeholt und dann haben wir versucht, das ästhetisch für uns zu erschließen, was es sein könnte. Ne? Und dann haben wir es co-komponiert, gemeinsam weitergeschrieben. Und das ist das, was es dann ist, so würde ich sagen. Ich kann nicht sagen, dass das schon das vorgefertigte Ziel war. Nein, wir sind dann schon immer in der Lage, oder ich versuche in der Lage zu sein, mit den Gegebenheiten zu spielen. Das, was ist, damit wird auch umgegangen, sozusagen. Und das musst du halt lernen. Und deswegen sind wir da irgendwie sehr, sehr schnell mittlerweile, glaube ich, in der Umsetzung. Und deswegen ist das andere an Tumor dann resultierend intensiver geworden, was die Produktion angeht als solche. Ja. Ich glaube, das mit dem Co-Komponieren ist ein wesentlicher Faktor. Also reinzugehen mit der Erwartung, dass ohnehin das Material, was man jetzt mitbringt, nochmal eine große Umstrukturierung erfahren wird, weil wir zusammen dann daran arbeiten und weil wir mit den Gegebenheiten arbeiten und mit den Möglichkeiten und auf Dinge draufkommen, auch je nachdem, mit wem wir da im Studio sind. Und genau, und ich glaube, Antumbra ist dann auch schon mit diesem Wissen entstanden, quasi auch das Sammeln von Material vorher, das auch isoliert voneinander passiert, ist schon mit diesem Wissen oder mit dieser Vorstellung entstanden, dass wir dann im Studio gemeinsam das arrangieren werden und gemeinsam weiter komponieren werden. Und deswegen ist das Resultat auf eine Art und Weise noch, weiß nicht, wie man es nennen will. Es ist ausgearbeiteter als Penumbra auf eine Art und Weise, weil wir auf einer anderen Stufe quasi eingestiegen sind im Prozess. Und die Dinge, die jetzt, also wir haben jetzt auch noch was produziert Anfang dieses Jahres und das ist wieder auf der Stufe eigentlich schon eingestiegen, wo wir bei Antumbra aufgehört haben. Also es baut aufeinander auf. Es ist schon
Also die permanente Utopie und aus der Utopie kommt eine neue Utopie, weil Mensch, wäre doch schön, noch das zu machen und das nochmal zu machen, weil man ja weiß, was eigentlich möglich ist, sozusagen, resultierend aus der Arbeit, die man davor gemacht hat. Es ist eigentlich so was ganz Genau. Normales, sozusagen, was essentiell ist für die Arbeit. Und für mich ist es halt so, es baut ja alles aufeinander auf. Du kannst ja nicht negieren, einfach, dass du ein neues Event setzt und that's it. Das kommt ja alles irgendwo her. Und wenn du das analysierst und dann das weiterschreiben möchtest, dann hat es ja umso mehr Impact. Das ist ja irgendwie ganz klar. Und das machen wir uns einfach nur bewusst durch diese Arbeit. Und wir telefonieren auch ziemlich viel und arbeiten an der ästhetischen Fragestellung weiter natürlich, weil es gibt ja permanent neue Fragestellungen. Ich bin in der Lage, tatsächlich jetzt ganz okay schon zu mischen, meine Sachen. Und dann telefoniert man halt noch mehr, um die Sachen hinzukriegen, wie man sie machen will und wie man sie sich vorstellt und so weiter. Und da kommt eine Menge Konsens, auch in der Sprache sozusagen. Ne? Ja. Wir stehen auf Transienten, würde ich sagen. Ja. Wir sind Fans von Transienten. Wer ist Von das Lautstärke, von leise und laut soll gleich klingen, ist gleichberechtigt. Im Studio noch viel mehr. Na, eben du hattest das ins Spiel gebracht mit der Lichtbrechung auch. Also wir quasi die Objekte sind, die eine Projektion brechen. Und quasi nicht wir ausgeleuchtet werden, sondern dass es eigentlich umgekehrt ist. Wir sind die Projektionsfläche sozusagen. Und dann bricht der Schatten und erscheint immer neu, ne? Klar. Und es ist auch besseres Licht, wie ich finde, teilweise, für das, was es halt sein soll, bei uns speziell. Und das ist thematisch auch wunderbar und passend. Ja, es geht auch so ein bisschen um so ein Übersetzen von Aktion und Nicht-Aktion und von dem Entschärfen von dieser Erwartungshaltung, dass jetzt immer eine Aktion passieren muss. Weil eben, also man kennt ja die Performance, jemand steht auf der Bühne und bedient elektronische Apparate und es ist extrem unkörperlich und irgendwie frustrierend, weil es kommt zu viel Klang und eine Person steht und dreht so einen Knopf 1 Millimeter nach rechts. Und das ist auch also so quasi eine andere Art von Körperlichkeit, weil diese elektronischen Sachen sind für diese Musik, die wir machen, extrem relevant. Aber es entsteht bei der Performance selber, entsteht ja diese Körperlichkeit nicht, die halt die Musik eigentlich mit sich bringt. Also in der kinetischen Energie von uns. Und deswegen war auch die Idee, mit diesen Projektionen das zu verändern. Ja, genau. Und abzulenken oder denen das wegzunehmen, dem Zuhörer oder derjenigen, der uns sieht quasi, dass wir ihnen das wegnehmen, weil ich glaube, das tut nichts zur Sache. Es geht nur um die pure Musik. Mir geht es nicht darum, irgendwie expressiv denjenigen zu zeigen, wo es jetzt lang gehen soll. Die Körperlichkeit sollte aus einer natürlichen Spieler, der resultieren natürlich, aber wenn ich Elektronik spiele, dann ist es natürlich, wie du schon sagst, eine minimale Bewegung. Weniger Licht ist mehr Licht in dem Fall, weil das tut nicht zur Sache. Vielleicht kann man schaffen, sozusagen dann nicht zu viel zu erwarten. Ich glaube, das ist es so ein bisschen. Das ist immer noch die Erwartungshaltung von vielen, sind da, da drückt er noch Knöpfe. Ja, Moment, aber es ist ja eine Art Kuratieren. Und was ist es schon? Da haue ich ja auch nur auf das Schlagzeug drauf. Das ist ja macht überhaupt keinen Sinn. Deswegen für mich ist es halt super interessant, das vielleicht so zu machen, dass man vielleicht alles wegnimmt und mehr Fantasie öffnet, sozusagen, unter Umständen. Und deswegen erschien mir das als ein gutes Experiment. Lass es uns als Experiment ausstellen, weil es ist immer der permanente Prozess. Deswegen ist nichts fertig. Es geht halt immer weiter, sozusagen. Also es ist der beste Fall sozusagen. Für mich ist nie was abgeschlossen. Es sei denn, es ist vielleicht mal eine Zwischenbilanz auf einen Tonträger oder so erschienen. Aber es ist nur ein kontinuierlicher Prozess, würde ich sagen. Und deswegen schien mir das als interessant, das räumlich so zu machen. So. Ja, eben das Spiel mit dieser Erwartungshaltung. Also das wollen wir ja auch in der Musik selber, also im Klang selber, ist es auch so. Es gibt manche Dinge, bringen eine gewisse Erwartung von Emotionalität mit sich, genauso wie das Anschauen, die Körperlichkeit von den Leuten auf der Bühne bringt so eine gewisse Erwartung mit sich. Und das ist
manchmal deckt sich das und manchmal nicht. Und ich glaube, um sich so ein bisschen zu befreien von dem und auch so im Gestalterischen freier zu werden, ist es, ähm, ist es schön, auf sowas zurückzugreifen, was vielleicht sonst einem fremd ist. Also das mit dem Licht ist mir irgendwie fremd und es ist auch dann gestern ungewohnt und normalerweise kann man visuell mehr kommunizieren und dann hatten wir gestern auch Momente, wo wir zum Beispiel visuell ja gar nicht so in Kontakt waren, weil man einander nicht Blattlesen war nicht sieht. so möglich Genau, gestern. aber das ist ja irgendwie auch Aber schön, weil das, also wenn man es einfach nimmt als Umstand und okay, jetzt kann ich wieder neu das denken, was ich jetzt mache. Ja, das ist eigentlich ja, ja, genau. Also deswegen meine ich, also der ewige Prozess heißt ja, natürlich gibt es da immer wieder Sachen, die man ausgleichen muss und die man lernen muss. Eigentlich würde ich jetzt gerne in diesem Raum mehrere Jahre verbringen und den so auschecken, dass ich weiß, was ich im Raum tue, noch mehr und auch selber spüre und mit der Wirkokraft spielen kann. Weil natürlich ist es so, wir hatten Gott sei Dank jemanden, der den Sound auch kontrolliert hat. Das heißt, es war dann Gott sei Dank sehr effizient auch, die Zeit, die wir da verbracht haben und den Sound gefunden haben. Aber es ist halt auch so, es ist auch ein permanentes Weiterforschen. Ich meine, die Philharmoniker, die reisen auch nicht permanent und müssen mit anderen Räumen umgehen. Die proben dort, wo sie auch aufführen werden. Und das braucht diese Musikform noch genauso viel. Unbedingt. Und ich möchte den Raum kennen, ich möchte nicht professionell agieren müssen, dass ich einfach es weghaue sozusagen und einfach professionell agiere, weil ich irgendwie unglaublich gut bin. Darum geht es überhaupt gar nicht. Es geht darum, dass man irgendwie versucht, das nach und nach zueinander sich zu erschließen, oder nacheinander sich zu erschließen sozusagen, was da kommt und was die Fragestellung ist sozusagen. Und das ist für mich immer ziemlich interessant. Ja. Ein Album ist für mich ein Werk, selbstverständlich. Wie auch ein Buch, was geschrieben wird, und eine theoretische Abhandlung. Im besten Falle, also wahrscheinlich nicht. Jedes Buch ist toll. Oder jedes Buch entspricht dem. Oder jede CD ist eh klar. Oder jedes Album. Aber ein Album ist für mich ein Werk. Deswegen bin ich auch eigentlich tendenziell dagegen zu sagen, ja, kommt die Single raus. Sie müsst ja jetzt schon mal zum Anteasern hören. Das finde ich sinnlos, weil es geht ja nur ums Album und das ist ja eine Dramaturgie und so. Und das macht bei uns vielleicht nicht so viel Sinn, sozusagen. Genau. Ja, ich glaube, es hängt ja auch ganz viel damit zusammen, dass ein Album ist ein Objekt, das man vermarktet. Es geht ja auch um Vermarktungsgegenstände und ein Werk ist weniger, das Werk ist ungreifbarer. Und ich glaube, das ist auch ein Stück weit, es ist auch gut, sich selber zu erlauben, nicht in Vermarktungslogik zu denken und in dem Fall zu sagen, okay, wir machen was möglicherweise unwirtschaftlich ist und bauen ein Werk. Das ist ja auch so eine Art Utopie. Also wenn man sich da rauszunehmen, also sich auch irgendwie diese Freiheit zu erlauben und zu sagen, ich denke jetzt quasi in Werkkategorie und nicht in so einer Kategorie, okay, jetzt bringe ich ein Album raus, damit ich dann 3, 4 Konzerte spielen kann oder 100 Konzerte, Das ist die sondern Funktion. eher wirklich von dem auszugehen, was will ich jetzt in dieser Besetzung oder in dieser Zeit gerade für eine musikalische Aussage treffen. Und dann ist eigentlich das Logische, nicht in so einer Kategorie zu denken. Nur man muss es sich erlauben. Ja, man muss sich auch Zeit nehmen dafür, weil Qualität braucht Zeit natürlich. Und überhaupt klar zu werden mit dem, was man machen will. Es braucht Zeit. Ich mache doch, wie gesagt, wie du schon sagtest, ich mache doch keine CD oder ein Album, um in der Natur zu spielen. Das ist ziemlich reaktionär. Also da sehe ich jetzt keinen Sinn auf lange Hand. Weil es gibt ja ein Wort, was halt sehr viele benutzen jetzt, Nachhaltigkeit. Ja, aber dann sollte man auch so nachhaltig denken, dass es auch wirklich in 20 Jahren noch Sinn macht, dieses Album zu hören. Oder dass es halt man sich immer noch damit identifizieren kann. Da hätte ich schon Lust drauf, dass ich in 20 Jahren immer noch dazu einen Bezug aufbauen kann. Ein Stück weit. Ne? Nicht unbedingt mit den Leuten, die dort sind, es ist eher so grundsätzlich einfach mit der Art und Weise des Verfahrens oder wie es klingt oder wie es erscheint. Und deswegen mache ich auch immer, ich habe mein eigenes Label und ich mache alles selbst. Wir machen alles selbst und es macht auch total Sinn, dass wir es so machen.